Hallo, ich bin's, eure Sarah, bzw. euer englische Mönchengweiz und das ist euer 14. Adventstürchen und ich muss mich entschuldigen, dass es zu spät dran ist, aber ich hatte noch eine betriebliche Weihnachtsfeier und die war auch echt voll schön und ich hab Spaß gehabt und ja, aber leider müsst ihr jetzt ein bisschen später euer Türchen erst bekommen, genau. Und nun lasst euch einfach überraschen, was ich singe. No where, the ancientester warst du, such a poor creepers in feats this relay. Nowhere, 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 Born was the king of Israel Nowhere, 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 How long was the king of Israel Die erste Geschichte, als die Enge sprachen Ein Kind ist geboren in Bethlehems Stahl Ein Kind ist geboren Ein Kind ist geboren Der König von Israel Liegt in einem Stahl Noel, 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 Noel How long was the king of Israel Und der Enge sprach Zu den Hirten auf dem Feld Geht hin, sieht das Kindlein Den Retter der Welt Die Geschichte trug sich zu Die Geschichte trug sich zu Ein König hat geboren In Bethlehems Stahl Die Geschichte trug sich zu In Bethlehems Stahl Und es kamen die Könige von über Noel, Noel, Noel Noel, Noel Und es kamen die Könige von Israel Und es kamen die Könige von Israel Und es kamen die Könige von Israel So, das war mein kurzes Cover von The First Noel Einfach nach mir interpretiert Also wieder ein bisschen anders als das Original Und ich hoffe es gefällt euch Ciao, bis morgen Bis zum nächsten Mal